die morgendämmerung ist im osten zu sehen die schatten der nacht richtung westen vergehen vom morgendlichen himmel fällt ein wahres regentropfen gewimmel und wer hätte das gedacht ein strahlender regenbogen mir entgegenlacht in meine regenjacke eingehüllt mein blick in den himmel gerichtet bin ich von freude erfüllt vom bürofenster aus kann ich ihn noch lange sehen bisher verblasst bleibe ich noch eine weile dort stehen eine kollegin flüstert mir dabei leise ins ohr die natur bringt doch die schönsten farben hervor